Für den Mittwoch ist Sonnenschein vorhergesagt. Der Tag bringt einen strahlend blauen Himmel und Temperaturen zwischen 12 und 25 Grad. Die Nacht bleibt klar. Auch am Donnerstag ist es noch sommerlich warm. Bei Temperaturen von bis zu 26 Grad ziehen ein paar Wolken auf. Die Wolken vom Donnerstag bringen am Freitag den Regen. Trotzdem zeigt das Thermometer Werte von bis zu 30 Grad an. Am Samstag finden sich noch immer viele Wolken am Himmel, am Abend sind dann Regenschauer möglich. Dennoch bleibt es warm.